Applaus Zu Beginn dieses Abends sprachen wir davon, wie schwer es ist, Ihnen auch nur einen Bruchteil dessen vorzuführen, was das Lebenswerk unseres Jubilars ausmacht. Für jedes Lied, das wir Ihnen gebracht haben, mussten wir unzählige andere Lieder aus dem Programm streichen. Um diese Unterlassungshünden wenigstens teilweise zu mildern, bringen wir Ihnen jetzt quasi in Zeitraffer-Tempo eine Reihe jener Melodien, die auszulassen wir einfach nicht übers Herz brachten. Es beginnt Harry Friedauer mit einem Lied, das Peter Igelhoff für Robert Stolz geschrieben hat. Das nun folgende Potpourri könnte den Titel haben, Schlager auf Schlager oder besser, Stolz auf Stolz. Applaus Die Welt ist verrückt, ja, so hört man oft an. Es fährt jeder Zweite im eigenen Bahn. Man fliegt von New York in ein paar Stunden, aber wie, aber ich fliegt nicht hin, weil ich altmöglich bin. Ich erzähl euch ja Geschichten aus unserer Stadt, die noch sinker Gemütlichkeit haben. Wann der Robert Stolz mit sein Wagen über den Ringstraßen fort, dann bleibt ihm auf jeder Kreuz und das Warten erspart. Musik Musik Applaus Musik Musik Musik